Die Arbeiten in unseren Videos werden durch einen Fachmann ausgeführt. Alle Erklärungen sowie Durchführungen sind lediglich eine Empfehlung der Anbieter. Hier möchten wir Ihnen zeigen, was bei der Installation bei Kamin und Abzug beachtet werden muss. Im Lieferumfang ist folgender Anschluss enthalten, welche im hinteren Bereich an der Kaminöffnung installiert werden muss. Wichtig ist hierbei das hier anzuschließende Rohr nicht direkt mit einer Abluftanlage zu verbinden, da sonst die Luft aus dem Innenraum abgesogen wird. Die Flamme erlischt hierbei zwar nicht unbedingt, jedoch wird die Hitze aus der Kammer gezogen und somit laufen die Brenner durchgehend. Trotz des durchgehend laufenden Brenner wird die eingestellte Temperatur nicht erreicht, was auch für einen sehr hohen Energieverbrauch sorgt. Die Abluft vom Ofen darf nur indirekt abgezogen werden. In der Regel eine Abzugshaube in Installation hängend über dem Abzug oder das Abluftrohr bis kurz vor eine Abzugshaube setzen.